Okay, wir befinden sich am Pannonia-Ring in Ungarn und wir fahren heute einmal eine schnelle Ringrunde am Pannonia-Ring. Wir fahren gerade ungefähr mit 240 km/h die Startzielgerade hinunter. Man hat den sechsten Gang drinnen und schaltet dreimal runter auf den dritten Gang in die Rechts rein, macht das Gas wieder voll auf, wieder einen Gang runter, fährt man im zweiten Gang. Leider an dem Weg gestanden. Dann sehr unübersichtliche Kurve, muss man blind anfahren, wieder einen Gang in die Höhe schalten. Kurve 4, einen Gang runter, wichtig, ganz innen über Curbs fahren. Kurvenausgang auch wieder über die Curbs. Leichter Sprunghügel kann man voll nehmen. Wieder einen Gang raufschalten, Gas voll auf. Wieder einen Gang runter, links, immer ganz wichtig, über die Curbs fahren, sonst kann man keine Schnellzeiten fahren. Strecken unbedingt ganz ausnutzen. Man fährt da auch circa mit 200 km/h runter. Dritter Gang. Fährt man alles im dritten Gang. Das ist eine Senke. Fährt man auch im dritten Gang. Jetzt vierter Gang. Fünfter Gang. Fährt man die Links auch sehr blind. Fährt man aber mit fünften Gang Vollgas durch. Wieder am dritten Gang runter. Das sind eigentlich drei Kurven, die was zu einer Kurve dann wären. Da schalten wir genau im Scheitel, dass man leicht das Motorrad umlegen kann. Und wichtig immer über die Curbs fahren. Sprunghügel kann man auch wieder voll fahren mit der 6er, kein Problem. Das ist die langsamste Stelle eigentlich am Pannonia-Ring. Vor allem im zweiten Gang muss man sehr hart ans Gas gehen, dass man viel Speed wieder mit rausnimmt. Vierter Gang. Fünfter Gang, wieder gleich wieder runter am vierten Gang. Und wir nähern sich schon wieder Startzielgerade. Einmal noch rechts, das wäre so eine Art zwei Kurven, was zu einer wären. Und im vierten Gang voll rüber da. Ganz hart wieder rausbeschleunigen, dass man viel Speed mit rausnimmt. Okay, das war eine Runde am Pannonia-Ring. Vorhin sind wir mit Dunlop 208 GP, Spitzenreifen, Grip ohne Ende. Hat eine sehr harte Karkasse, man kann irrsinnig stark reinbremsen damit, halt und halt und halt.